Die Nacht ist an der Wurde vorne, der Mond ist ihrer strahlend Sonne, sein Leben scheint ein toller Traum, die Welt um ihn ein ruse Grau. Die Farben umkehren, Peter, Gabriel, jetzt kommt die Flut. Und immer du, dies dunkle du und durch die Nacht dies hohle Sausen. Ich finde Leute, die weinen nervig, denn das wird ja auch oft so eingesetzt. Und was ist falsch mit Kitsch? Wenn Nägel durch die Wolken schlagen, beginnt der erste von den letzten Tagen. So geht es also als Zwischengedanke nicht so sehr darum, eine gerade Erzählung voranzutreiben, sondern vielmehr ein vielgestaltiges, brüchiges Bild zu zeichnen. Immer spielt ihr und scherzet ihr Mist, aber Freunde, mir geht es um die Seele, denn dies müssen Verzweifelte nur.